So, also. Achtung, und den schlage ich jetzt gerade. Nein, ich brenne jetzt schon. Hast schon einen umgebracht. Q. Nein, W. Und warte noch schnell. Nein. So, Ich tue I rein. Wenn ich es so schaffe. Oh, er ist tot. Oh, wir haben noch gar keine Rüstung, habe ich gerade gemerkt. Ja, ich auch. Ja, du hast sowieso schon ein verpanzertes Ding. Ja schon, aber nicht so ein Was? guter. Jetzt sind vier. Oh, das war falsch gewesen. Wie tut man schon wieder? Ah ja, genau. Siehst du meine Rüstung? Und dass ich jetzt Ah, da ja, nicht mehr voll. rauskomme. Ah! So, Und ich bin jetzt dann gerade tot. Jetzt bin ich tot. Ja, wo bist Tot? du? Aha, nö, blöde Frage. Wo bist du? Strahlt sind ihnen irgendwie nicht so viel. Ich habe das Gefühl, ich brenne. Heilen und ich glaube, ich mache gleich wieder einfach. Ah, nein. Stirb schon wieder. Ich mache irgendwie gerade gar nichts, sorry, gell. Sind die noch am Leben da oder sind die schon tot? Und ich sterbe jetzt. So stirbst du die ganze Zeit. Weil ich eine Rüstung habe und ich lege jetzt keine Rüstung mehr an. So, die sind auch tot. Da die zwei, es leben. Ei, ich brenne schon wieder. Ich weiss nicht, dann die ganze Zeit zünden. Aber mit Granaten ist die, weißt du, schnell. Du solltest dir mal wieder das Leben aufladen. Ja, habe ich auch gerade gemerkt. Wie tut man schon wieder Granaten? Nö, Ah, der andere, hast du gerade gesehen, der hat mich gerade geheilt. Ah, ich mache immer das Falsche. Die sitzen immer so schwul rum. So. Stirb. Kannst du mir schnell sagen, wie man Granaten macht? Mit Schild einfach. Zum Beispiel A, S, F, S und E. Die mache ich amig. A, S. F, Und S, was? E. A, S, F, S, E. Also S. Blitz, Arkan, Feuer, Arkan, Schild. Also, So, jetzt der auch weg. Ich tu mir keine Steinrüstung mehr machen. Ich schon, sonst bist du viel schnell tot. Also du vor allem. Oh, habe ich dich Ah, gerade ja. umgebracht? Ja, voll. Bist du sicher, dass ich das gewesen bin? Kann sein, ich weiß es nicht. Ich bin gerade am Probieren. Ich check die Bombe nicht ganz. Also, Ups. So, der wäre auch weg. Haben wir jetzt alle getötet? Ich glaube schon jetzt dann. Jetzt kommt noch schon ein Schwarzer. Oh. Muss ich dann Ja. alles selber machen? Eure oben sind. Was? Du musst einfach weg von mir gehen, gell? Juhu. Aber schwierig sind die irgendwie nicht so. Nein, voll nicht, vor allem mit den Aber der Granaten. Schwarze, der schon. Der ist irgendwie ziemlich. Der Schwarze. Bist du ein bisschen rassistisch, sagst du? Was? Der ist halt schwarz. Kann ich etwas dafür, dass der schwarz ist? Der ist halt ein Oh, schwarzer Bob. der ist jetzt so dumm dort oben. Der hat aber anders harte Dings. Oh, wieso bin ich jetzt vereist? Au. Ich habe mich jetzt irgendwie selber vereist. Ah, wenn die mich verarschen. Zünd mich doch nicht immer an. Weißt du, was mache ich jetzt? Ich verreisse den. Und jetzt fetzt sich im Stein an. Verreisen wir auch gerade noch. Ich schlage jetzt mit dem Schwert ab. Ich verreise mich irgendwie immer selber. Das zieht aber noch viel im Fall. Aha, nein, du verreisest mich im Fall, glaub. Ab und zu. Jetzt ist er weg. Ich habe ihn mit meinem Schwert verreist. Jetzt haben wir gewonnen. Totgeschlagen. Nein, da ist. Oder ist da noch einer? Nein. Ich bin immer noch verreist. Du tust mich manchmal verreisen. So. Ja. Und Achtung, dort ist ein. Mine. Hey, der hat noch einen Stab gehauen. Was habe ich schon wieder für einen Stab? Ich habe keinen Stab, lass ihn mir lieber. Ich habe auch nicht so einen Stab. Mal schauen, was macht der? Resistenz gegen alle Elemente, Fähigkeit teleportieren. Komm. Jetzt geht's schon wieder nicht mehr. Das habe ich jetzt Egal. gemacht. Du hast jetzt, glaube ich, meinen Stab, oder? Aber ich weiß nicht genau, was der bringt. Du musst einfach Ach, schnell du hast lesen. einen Stab gehabt. Ah, das wäre mein. Je, Level geschafft. Im Fall, ich glaube, du hast ihn und ich habe den Goblin-Stab. Nein, ich habe den Goblin-Stab. Was steht bei dir? Oh, Kapitel 9. Als die Zauberer aus den Minen empordrangen, nachdem sie die Goblin-Population ausgelöscht hatten, setzten Die Goblin-Population. sie sich ein neues Ziel, den Grafen zu finden, der sie zu Fafnir bringen sollte. Nebel stieg aus dem fauligen Wasser auf. Der Duft des Todes ließ sie im Innersten erbeben. Ohne die beruhigende Anwesenheit von Vlad waren sie ganz allein und hatten Angst. Oh, wir haben Angst, hast du gehört? Vor allem die beruhigende Anwesenheit. Vom Vlad, ja. Der ist, weißt du, beruhigend. Der nicht Vampir. Also, das wäre Ich sage, der Fall. das ist es gewesen. Kapitel 8, genau. 9. Das ist Nein, das 8 gewesen jetzt. Jetzt ist es 9, ja genau. Also in dem Fall, tschüss. Also, tschüss.